Salut zusammen, wir fangen an mit dem Rätsel. Kennen ihr den Unterschied zwischen italienischen Nudeln und elsässischen Nudeln? Es gibt keine Eier in den italienischen Nudeln. Wir machen heute Nudeln mit der Familie Brunstein von Kinsen. Sie machen Nudeln seit über 100 Jahren und die neue Generation ist jetzt auch schon auf der Reihe. Im ersten Stück der Bäckerei ist Hochbetrieb. Elise und ihr Großvater arbeiten miteinander an der Herstellung von ihren traditionellen Nudeln. In einer Woche werden jedes Mal 500 Kilo produziert. Das Rezept ist uralt. Also das sind jetzt Eier, ne? Und der hartweiße Grieß. Und da wird jetzt der Melange gemacht. Voilà. Also auf ein Kilo hartweißer Grieß sonst habe ich 300 Gramm Eier dran. Also mein Papa, der ist geboren 1909. Ja, kannst du machen, Philipp? 1909 und hat Bäckerlich der Strasburg. Und dann hat er den Savoir-faire von Strasburg, wie sie die Nudeln gemacht haben, heimgebracht. Und in den 20er Jahren, oder ein bisschen vorher, 1915, haben sie noch angefangen, Nudeln zu machen. Elise ist am ersten Anfangsjahr in den Familienbetrieb eingestiegen. Sie hat das erste Jahr Medizin gepackt, hat noch ein paar Monate in der Krankenschwesterschule verbracht. Sie hat sich aber nirgends an ihrem Platz gefühlt. Nirgends, außer in der Nudelfabrik, wo ihr Urgroßvater aufs Fies gebracht hat. Alors là, je suis en train de replier la pâte sur elle-même. Après déjà 6 passages sous le rouleau pour le laminage, on replie donc la pâte comme ça entièrement sur elle-même pour permettre d'avoir une qualité parfaite de pâte, qu'elle soit bien homogène et d'enlever toutes les petites imperfections comme les petits trous qu'on peut voir. Alors depuis que je suis petite, je l'ai vu grâce à mon père et mon grand-père. Et je pensais que c'était facile. Et quand mon grand-père a commencé à m'apprendre début d'année, là, au mois de janvier, je me suis rendu compte qu'au final, c'était pas si facile que ça. Parce qu'au début, j'y arrivais pas. Certains passages compliqués, comme là où il faut soulever la pâte, j'y arrivais pas. Et donc c'est quand même assez compliqué, assez physique, mais maintenant j'y arrive. Insgesamt kommt der Tag 12 Mal in der Wahlmaschine durch, et par une Nudeln verschnitten wird. C'est de là que vient toute la qualité de la pâte. Une pâte qui est laminée comme ça, où on prend le temps de bien faire les choses, de bien étaler. C'est vraiment ce qui permet à la pâte d'être élastique, de ne pas casser et de gagner en force, en goût et en résistance. En fait, c'est des nouilles, grâce à ce laminage, quand on les cuit, on peut les oublier dans l'eau ou les laisser dans l'eau 2, 3, 4 heures et elles ne se cassent pas, elles ne collent pas. Et c'est grâce au laminage. Der Elisa Papa, der heute die Bäckerei fährt, hat ihre Entscheidung mit viel Freude und auch ein bisschen Stolz aufgenommen. Ohne sie hätte er mit den Nudeln aufsteigen. Was Elise nicht gekommen war, glaube ich, war fertig mit der Nudeln. Brunstein. Ich hatte nicht wieder machen. Man hat so viel Arbeit da unten in der Backstube. Immer mehr Demande. Und was Elise nicht gekommen war halt fertig mit den Nudeln. Ich muss sagen, dass Elise noch immer mehr Idee hat, für das Ding zu vergrößern, für Publizität zu machen, wo uns alle entre Parenthesen nicht einkommen wird. Oder weil wir es nicht kennen. Wir sind nie gehört, wenn der Junge das Telefon fast und parle. Voilà. Werbung auf den sozialen Netzwerken, neue Produkte. In kaum einem Jahr hat sich Elise in ihren neuen Beruf geschlüpft. De février au mois de mai, j'avais des nouilles à l'ail des ours. Et là, depuis une semaine et jusqu'à, on va dire, décembre environ, je fais des nouilles au cèpe. Donc là, c'est mon métier. Je suis faiseuse de nouilles. Die Nudeln von der Familie Brunstein werden in kleinen Geschäften verkauft. Jeden Monat macht Elise ihre Lieferungen im ganzen Elsass. So, und jetzt für unsere Frage oder Frage gehen wir mal wieder Richtung Reschwort zu den Mooren. Wir treffen heute Elodie Schmidt-Merkel an. Sie isst Flammkuchen
ohne Zwiebeln. Ich bin Elodie Schmidt-Mörkel. Ich bin Ästheticienne und habe im Dorf ein Institut de Beauté. Von wo kommst du dann? Von Reschwoch. Bist du in Reschwo geblieben? Sowieso, noch nie fort von Reschwoch. Hast du aber von Reschwo geheiratet? Nein, von Hannover. Und wie hast du gemacht, wenn du Haare zu bringen? Hat keine andere Wahl gehabt. Bist du frech oder frech? Bei uns hat es immer geheißen, dumm darf man sein, aber nicht frech. Will das heißen, dass du nicht frech bist? Nein, ich darf's nicht. Haben wir in Reschwo ein Dorf genommen? Ja, sowieso, Reschwocher Moore. Mohren? Ja. Das ist nicht leicht zu tragen. Nein, aber ich finde, es geht uns sehr gut. Kurz oder lang? Kurz, Wie war's? wie meine Fies. Mit oder ohne? Ohne Zwiebeln auf dem Flammenkuchen, wenn es beliebt. Dein Lieblingswort auf Elsassisch? Alle Gebot Gesundheit. Beim Trinken also. Sowieso, Cremant d'Alsace. Gewürztraminer oder Riesling? Kein Weisswein, wenn es beliebt, bloß Cremant. Warum? Ich verträne nicht mehr. Wow. Es hat mir wohl eine Kiste gekostet.